Das Nupsi Cabrio Verdeck-Reparaturset ermöglicht eine saubere Instandsetzung und Verlängerung der Lebensdauer der Heckscheibe bei Stoffverdecken. Die mitgelieferten Anpresshalterungen sorgen für gleichmäßigen Druck, sodass der Klebstoff überall zuverlässig anliegt. Durch den Zwei-Komponenten-Klebstoff entsteht eine stabile Verbindung zwischen Glas und Textilgewebe. Die Klebestelle bleibt auch bei Kontakt mit Wasser, Benzin und Öl dauerhaft belastbar. Das Set ist für viele Cabrio-Fahrzeuge mit eingeklebter Heckscheibe geeignet und damit vielseitig einsetzbar. Insgesamt bietet das Reparaturset eine praxisnahe Lösung, um teure Scheibenerneuerungen häufig zu vermeiden.